Ja, es geht ja straight weiter in Folge 11 und jetzt hab ich grad schnell mit schießen müssen und der blutet wie Facke. Oh, ich hab's leider nicht aufgenommen. So schnell. Was, ich lauf so auf der Straße unten, Alter. Ja. Gehst du grad ins kleine Haus ein? Ja. Gegenüber, da muss er irgendwo umeinander stehen. Er blutet auf alle Fälle, ich hab keine Bandagen oder so hin. Es wird immer gefährlicher, gell? Jetzt sind 39 Leute am Server. Ja, wir sollten uns da aus der Stadt jetzt verpissen, weil da braucht sich bloß irgendeiner mit Waffen einloggen, der weiß genau, wo wir sind. Ja. Jetzt laufen wir da auf, wo wir vorhin waren. Bist du noch im Wohnblock drin, weil dann warte ich dabei herunten und schau, dass da keiner reinkommt. Oh, jetzt werden wir uns verpissen. Ja, wir sollten uns definitiv verpissen. Ich hab grad ein Kind schreien gehört, das „Hello Guy“ zu mir gesagt hat. Na. Tja, da steht einer und tanzt in der Unterhosen. Auf Wiedersehen. Noch einer, gell? Da links. Ja, der läuft rechts. Holen wir uns. Holen wir uns. Holen wir uns, holen wir uns. Um ein Erschießungskommando. Das is ein Schuss gewesen, Alter. Das schießt zu 100 Mal da. Ja, jetzt geht ja dann langsam die Munition aus. Ja, weil wir mir lauter Blinde sind. Also, wenn wir einen Hasi nicht hätten, unseren alten Todesscharfschützen, rechts kommt der Zombie auf uns zu. Rechts kommt ein Zombie auf uns zu. Und jetzt verpissen wir uns bitte von da, weil schaut, was der Typ dabei hat. Einer schaut, einer laufen. Sonst haben wir echt gefickt. Ja, noch gelebt jetzt da. Ja, wir haben noch Ich hab's alles festgehalten. Ich hab alles festgehalten. Ich hab auch noch gesehen, da zuckt doch irgendwas. Ja, ja, der hat noch ganz kurz. Das war ein Zucker zu viel. Es war ein Zucker zu viel. Sehr schön. Sehr schön, sehr schönes Bildmaterial. Irgendein „Hello guys“. Irgendeine komische Tussi in der Amerika-Unterhosen. America, America. Ins Gesicht eingesäbelt. Ja. So, da rechts in der Schupfer da, jetzt rechts von uns, oder? Da habt ihr schon den Typen gemeint. Ah, oder? Ja, ja. Gut. Dann muss auch noch da irgendwo sein. Nicht, dass der die Leichen da oben findet oder von mir als Porter. Ja, der muss auch noch irgendwo sein, ja. Gehen wir mal wieder in das kleine Ministadt da laufen, wo wir hergekommen sind, oder? Wo meinst du jetzt? Ja, da wo wir den Typen vorher erschossen haben. Ja, mir wurscht, können wir schon mal. Obwohl, mir ist eigentlich egal. Alter, Jacken. Ja, hat der Typ keine angehabt da jetzt grad? Weiß ich nicht, die sind nur zum Erschießen da gewesen. Ich mag keine von so niedere Leute, mag ich nicht. Ja, jetzt haben wir, wie viele Leute haben wir jetzt eigentlich? Wenn der eine Typ da noch verblieben, keine Ahnung, fünf bis sechs haben wir schon erwischt. Weiß ich nicht, das waren zwei lauter Noobs, außer der eine, der hat sich ganz schön gewehrt. Aber das ist eine gute Folge geworden, glaube ich. Aber der hat sich nur gewehrt. Bin gespannt, wenn wir die. Ja, der hat sich auch nur gewehrt ein wenig. So. Wollen wir uns mal versammeln, oder was nehmen? Was ist der Plan? Wir haben eh versammelt. Ja, brauchen wir auf alle Fälle einen Plan. Ja, da oben in die Hütten schnell rauf, da ist wahrscheinlich eh der andere, der vorhin in die Schupfern war. Ja, das hab ich gemeint, vielleicht ist da der Typ. Da Jacken drin ist. Das ist jetzt der Plan, dass ich eine Jacken krieg. Aber vorsichtig, Leute, gell? Hat grad einer gedrungen, oder war das ein Thumper? Also ich hab's auch gehört, aber es war zuerst ein kurzer Zombie-Schrei und dann ein Tsch. Ich geh links außen ein wenig rum und such mir Position zum Scouten. Jacken brauchst du, gell? Küchenmesser hab ich. Ein T-Shirt hab ich. Wie ist das Küchenmesser beieinander pristine, dann kann ich mein Bajonett wegschmeißen. Also ich bin am Feld hinter dem Strohballen. Ja. Bei eich Grüezi, wo so unten hat es is. Ja, das. Ich bin grad in so e Mini-Hütte reigelaufen. Wir haben beide nebeneinander jetzt. Ja. Bin 200 Meter links von eich. Also in die Richtung, wo's jetzt lauft, is gut. Lauft's auf mich zu. Gut. Wo is e Haus? Haustür uff. Ja, gehen wir Richtung Nordost Airfield, oder was, German? Ja. Aufmunitionieren wär mal nicht wieder schlecht. Ja. Also, wo bist denn jetzt du, Hasi? Wir sind da bei so einem Haus. Links von dir quasi. Ich bin 50 Meter neben eich. Also du, ja, ja. Schau nach links um, da müsst's ja sehen. Nein, aber dann lauf, is ja wurscht, können wir gleich weiterlaufen. Müssen wir da nach rechts, müssen wir laufen. Ja. Wenn wir dann schnell kurz 2 Minuten Pause machen, mal schnell pissen. In der Stadt vermute ich halt auch den anderen Typen da. Da laufen, ach so, is. Ah nein, überall Türen offen und so, weißt schon. Hast du e Hacke dabei? Ich hab e Hacke dabei, schwarz, ja. Na, dann bist du grad in e grünes Haus, oder? Ja. Da kann man uns schnell treffen, 2 Minuten Pause machen, wenn's geht. Oh, mir hat's ausgehaut. Vor dem grünen Haus liegt. Ja, ich bin neben dir. Ich bin neben dir. Ich seh dich gar nicht. Ich bin in dem grünen Haus drin. Ich geh jetzt schnell 2 Sekunden pissen und dann bin ich gleich wieder da. Ah, da ist ein Zombie. Ey, bist der bei dir? Ey? Ja, nein, der Hasi ist vor mir. Ey, du, da ist da so viel Soundbuggerei, Alter, das. Weiß ich nicht, was da los ist. Ich leg mich jetzt da schnell her. 2 Sekunden Pause, bin gleich wieder da. Bis gleich. Einen gefunden, be friendly, das sind unsere Server. Ja, jetzt ist leider Gottes während meiner Pause der Server ausgefallen. Aber da sucht man uns jetzt dabei einfach einen neuen und bin schon da. Dann geht's in 5 Sekunden weiter. Bis gleich. Und da sind wir auch schon wieder. Nicht ganz so viel Leute, aber es gelangt, glaub ich. So, suchen wir doch die Bude gleich einmal nach Loot, der ich sagen. I'm a little bit hungry. Zeug sortieren. Irgendwie wirft's mir jedes Mal mein Inventar durcheinander, wenn ich mich wieder einlog. Voll nervig. Hasi auch schon wieder da? Heil dem fliegenden Spaghetti-Monster, lese ich grad. Heil dem fliegenden Spaghetti-Monster, okay. Wo bist denn du, Lex? Ich bin grad nicht, ich steh vor dir. Ich knie vor dir. Wo ist dann der Hasi? Ja, das. Hasi braucht nur 73 Sekunden, weil er ein kleines Mädchen ist. Der Hasi braucht nur 73 Sekunden, so. Dabei durchkämme ich die Umgebung. Der Hasi braucht wieder extra Wurst, weil er was Besonderes ist. Ach so ist das. Sherlock Apple ist im Haus und da sind Blutspuren, Lex. Was? Da sind Blutspuren im Haus. Was kannt da passiert sein? Oh, ich hab's gefunden. Hast du gefunden, was schuld ist, oder was? Ja, das Blatt hat sich in ein Monster verwandelt und hat alle umgebracht. Das ist aber eine vage Theorie, Herr Amtleut. Ja, oder der Stuhl. Der Stuhl! Der ist dann so verdächtig im Eckerl. Es ist sowieso, 89 Prozent aller Unfälle passieren im Haushalt und da bin ich sowieso der Ansicht, dass Stuhl dafür verantwortlich ist. Hauptsächlich. Meinst der Stuhlgang? Ja, diesen Gang von Stuhl mein ich ja. If you know what I mean. Peinliches Schweigen. Dun, dun, dun. Badumts. Bin da, wer noch? Deine Mutter! Nee, nicht die Mama! Ich versteck mich jetzt da in dem Hundeheisel. Im Hundeheisel. Ich brauch jetzt einen Stift und einen Zettel. Muss some serious notes machen. Bist du 90er? Ich bin so Hipster, Alter, ich schreib nur mit Stift auf Papier, Mann. Schön, wie einer schaut. Sitzt da drin, guckt da raus. In dem grünen Haus. Vor dem grünen Haus. These boots are made for walking. Jetzt weiter, oder was? Ja, weiß nicht, ist der Hasebär da? Ja, aber ich seh euch nicht. Ja, wo bist denn du, Hasi? Du bei dem grünen Haus, wo der Lex reingegangen ist. Bei oder drin? Nein, du bist aber ganz woanders wie mir. Komm, Lex. Hä, was ist denn das da? Hat's uns so weit zurückgepackt? Ja, uns hat's zurück da und der Hasi ist noch davon. Das hab ich jetzt überhaupt nicht umrissen, ey. Null. Mei, oh mei. Da laufen jetzt die Noobs. Ich mag mir neue Schuhe kaufen, Alter. Sind deine Boots damaged, oder was? These boots are made for walking. Bla, bla, bla. So, was ist eigentlich der grundsätzlich neue Plan jetzt einmal hier in Folge? Ich weiß gar nicht, in welcher Folge, dass wir uns momentan befinden. Ich glaub, 11 oder so. Ist möglich, kann 11 sein, kann 10 sein, kann aber 15 sein. Ich weiß nicht. Nördliches Airfield, oder was? Ah, ich hab da also Jacken drin. Wo ist der Jacken? Oh, Jacken! Auch keine Jacken! Ah! Okay, du sagst nicht. Looten? Ja, für was denn? Das ist eine gute Frage. Touché. Okay, komm. Einfach der Stoß noch. Hasi, bist du noch bei mir? Hasi! Na, wo, ich kenn mich grad nicht aus. Kenn ich mich nicht mehr aus. Kenn ich mich nicht mehr aus. Außer an rechts, glaub ich, an der Straße noch. Lauft es bergab oder bergauf? Ja, wo bist denn du? Ja, wenn sie so wie einfach weiterlaufen. Ja, der Straße einfach nachlaufen. Wo soll ich denn da bergab? Bei mir ist gar keine Straße. Ja, wo bist denn du dann? Du warst doch neben uns. Ich war doch mit dem Lex gerade in so einem orangen Häusl drin. Ja, außer an rechts. Da gibt's keine Straßen. Außer rechts, außer rechts. Nein, aber ich hab da aus so viel ist. Ja, dann musst du wohl. Ja, dann. Oh Gott. Das ist jetzt, als wenn wir jetzt bei Pub sind, dass ich glaube, ich so, ja, das ist keine Straße, da können wir nie wieder heim. Hey. Ja, da ist keine Straße. Lauft einer. Komm nie wieder heim. Wird das da keine Straße? Lauter Deppen. Allerdings sehen ich auch nicht laufen, aber das ist mir jetzt wurscht. Wie weit ist denn das von da aus nördliche Airfield? Schon ein Stück, ja? Hinter uns reist er umeinander. Zipfe der. Zipfe der. Ich nemm an, ihr kennt den Weg, deswegen lauf jetzt ich do net voran. In meinem Kopf sind alle Wege einmarkiert. Alle Wege führen zum Aloysius des Heiligen. Einibrennt sind die ganzen Wege, wie in einer Karten, weißt du? Was is da, aber da, wie ich net mitgespielt hab, was is da auch net recht oft herum, oder? In dem Airfield. Alter, ich weiß jeden Meter von der Karte. Also, is der wirklich fake gespielt, das is wirklich, wow. Ich kann sogar die Baam ausweichen, bevor's vor mir sind, weil ich schon weiß, dass sie kommen. Das is echt kranker Scheiß. Schau hin, schau hin, wie ich jetzt hupf und jetzt schau hin, jetzt weich ich schon aus, weil der kommt davon. Ja. Schau mal her. Hast du das gesehen? Schau mal. Und dann statt vorbeilaufen, einfach ein Kopf auf die Seite. Aber hau net hin, Alter. Lauter kaputte. Aber wegen leider net am Server. Das passt schon. Müssen wir am Airfield da herum aufpassen? Ich hab keine Ahnung, war ich noch nie. Ja, voll. Da is die Spawnpunkte von Berenzino und von dem Obern, die laufen ja so hin, die Typen, weißt du? Also da müssen wir dann schauen, wie wir's machen. Am besten zwei passen auf und einer loot. Ja, mindestens einer soll jetzt schon schauen. Ja, zwei schauen. Wir gehen mal von rechts auf und gehen mal in das erste. Oder der mal schnell. Ach, da oben is er schon. Ja. Oder der mir Munition schnell farmen. Ja, je nachdem, was es halt gibt. Wenn ein M4 umeinander liegt mit einem Haufen Mun, dann nimmt halt einer eine Sehne und seine Munition gibt er ab und die Waffen macht er. Da is einer vor uns, vor uns. Wer is denn das? Oh ja, der wird jetzt einfach gnadenlos erschossen. Ski umbringen oder du schießt bleiben. Ja, die Frage hat sich gerade erübrigt, so wie das aus dem Ablesen. Er is hie. Aufpassen, net, dass der net allein is. Schau mal, was Nützliches dabei hat. Ich schau rundum. Steht mitten im Feld, steht einer da und schaut um. Der war wahrscheinlich grad beim Kacken. Munition für uns dabei, oder? Das war jetzt absolut geil. Hat er, was hat er für Waffen, oder? Ja, ey, war ja SKS, oder? Der hat eine schwarze SKS, die nemm ich mir. Ja, ich hab jetzt grad sein Mun außer da, aber ich weiß nicht, wo es hingegangen ist. Ladst du noch ab? Ja. Alter, da wird nicht lang gewartet und schön umgebracht, da wird einfach erschossen, wenn er vor mir ist. Ja, ein Can Opener. Hat jemand seine Schuss erwischt? Was? Schuss erwischt? Nein, ich hab seine Schuss gekriegt. Ja, ich hab jetzt noch genau 10 Schuss. Ich hab 30 Schuss. Na Leute, das war der erste. Auf geht's. Geh weiter. Was hat er noch alles? Gut, dass er einen Helm aufgehabt hat. Ein Kompass, oder noch? Keiner von uns ist. Er hat noch ein Ding. Wir laufen weiter, Leck. Okay. Das ist alles kaputt, ich hab schon geschaut. Ja, gut, mal auf dem Weg schnell einen mitgenommen. Wie viel Schuss hat er gehabt? 10 oder was? Bring mal einen Ski um, was soll das für Aussagen? Hätte man jetzt eine Show draus machen können. Ich hätte jetzt gern Handschellen gehabt, das wär cool gewesen. Dann hätte ich gewartet, bis er wieder kommt. Ja, aber wenn du ihm einmal sauber in den Kopf eingeschossen hättest, dann wär vielleicht nicht alles kaputt gegangen, was er dabei gehabt hätte. Da hat er auch recht. So schnell kann ich nicht reagieren. Das ist so, ihr habt beide recht. Einigen wir uns auf Unentschieden. Ich tu auf alle Fälle die Scope runter, weil es irgendwie voll der Dreck ist. Ich weiß nicht, die schießt nicht da hin, wo ich mein. Ja, mir taugt das auch nicht. Außerdem seh ich da nix rundrum und ich kann nicht zoomen und. Voll super is des. Mir taugt's überhaupt net. Hast du gesehen, was ich für So, Leit, Obacht passen. Mir han ein Fernglas, jetzt sollen mir gleich da aufischauen. Ja, Fernglas. Mir han beide Fernglas. Mir schauen mal beide auf. Vier Augen sehen mehr, hat's geheißen. Das scheiß Fernglas. Ah ja, wart einmal. Das scheiß Fernglas. Noch ein Fernglasl für die Ablenkung. Hätten wir alle ein Fernglasl. Ja, da vorne in dem Waldstickerl, wart mal. Ja, schnell das Rollo ein bissl runterlassen, sonst seh ich nix mehr. Türen sind auf alle Fälle off von dem anderen Gebäude. Dann brauchen wir eigentlich eh schon nochmal aufigehen. Mei, das muss ja net heißen, dass er die Munition mitnimmt, weißt du schon. Das Ich wirf jetzt einmal ein Fernglasl aus. Wo hat's denn jetzt hingelaufen? Ja, da gegenüber in das kleine Waldstickerl. Das ist so ein kleines Waldding. Über die Straße haben wir schon, oder? Ja. Müsste irgendwo da liegen. Hab schon. Müssen wir aber auch da rechts schauen, Hasi. Bleibt mal schnell stehen, bitte. Dann sieht man nämlich direkt ein. Ah, ist er notieren. Und rechts um, weißt du, da ist so eine Waldkante, da sieht man direkt hin. Da muss man auch immer aufpassen. Da ist Sumpf. Sumpfi. Ich hoff halt, dass da irgendjemand so blöd ist, dass er mitten übers Feld läuft, wenn er wieder zurück nach Berezino möchte. So einer wie ich. Er lauft mir auf und Ja, aber Vorsicht, immer so nach rechts hinten schauen. Weil da oben von dem Berg kann einer runterkommen, weißt du? Da rechts hinten unten. Ja, ja. Da steht er mitten am Feld, irgendwie steht da ein Zombie, glaub ich. Ich kann's nicht genau erkennen, aber das ist wurscht. Bissel auseinander bleiben, dann passt das schon. Bin gleich im Gelände. Ja, ich bin eh hinter dir. Wir laufen in das Mitterhäusl erst einmal ein. Das schaut aus. In das Mittere, gell? Ja. Das mit der Kuppel oben drauf. Alle einer. Erst einmal. Weil von da drin, das kann man oben auf Kuppel gehen und schauen. Wir fighten. Hasi. Ja, ich bin ja ganz rechts am Rand gelaufen und hab mega fix geschaut. Ich bewache den Eingang, ich schau da bei unten. Oben. Hat sie in welchem Haus drin? In dem, weißt du, dem, da wo man oben rausschauen kann. Oh, leck. Hinter dir. Ich hoff, das bist du. Wo? Wo? Das bin ich, ich hab kein Ding auf. Ja, ja, trotzdem, das mich erschreckt. Also da ist auf alle Fälle nix. Ich glaub, mitten am Feld steht ein Zombie umeinander. Ja. Nö. Hier gibt nichts. Ja, gehen wir zum Polizeihäusl oder was? Nebenan is noch a Gefängnis. Oder du meinst, das meinst du wahrscheinlich, oder? Da is einer mit Hut, da is einer mit Hut, der geht da grad rein. Der is grad reingegangen. Wow, Alter. Oh, Alter. Alter, schockschwer. Du bist getroffen, du bist getroffen. Verbinden, ich wart da nicht, dass noch einer da ist. Nein, ich mach schon. Geh weg, Klecks, und pass auf. Ich hab kein Mun mehr. Das is mein allergrößtes Problem. Nur noch en Revolver. Wo seid's denn jetzt zwei? So jetzt. Ja, jetzt, ich muss mich noch verbinden, Mann. Na, aber der Lex, in der Garage, in der Garage drin. Was tust denn da? Ja, da hinten. Ja, wenn ein Zweiter ist, dann sitzen wir alle drei in der Garage und die umlaufen uns. Du musst ja da immer schauen ein bissel. Schau auf der anderen Seite vom Gebäude. Hat der zugeschossen, oder? Der hat grad sein Gewehr raus da, ja. Es ist halt die Frage, ob da jemand drin ist. Ja, ich geh jetzt dann gleich, aber ich tu mal so eine Leiche verstecken. Oben ist keiner. Gut. Ich hab beim Laufen, das bist du, Hasi, oder? Ja, ich beweg mich auch grad. Oh, sie zieht sich bloß neue Hosen an, weil ich hab da anders eine erschossen. Ich hab schon auf Leiche verstecken gedrückt. Ah, okay. Muss eigentlich schon nochmal gehen. Ja, okay, dann nochmal. Ja. Ja, jetzt is mit Mun ausgegangen. Ja, warten wir auf den Hasi und dann schauen wir weiter, dann schauen wir vorne ins Polizeigebäude. Ja. Hat etwa 10 Schuss für mich oder so, oder fünf? Wart. Wart mal, hab ich noch irgendein Packerl? Nein, aber ich hab jetzt noch 10. Ja, shit, da brauchen wir unbedingt Mun. An verschiedene Waffen braucht man. Nein, nein, wart mal. Ich mach mir mal schnell. Da, ich hab noch eine. Da hab ich hergelegt. Ja. Irgendwo. Hoff ich. Oh, vor mir links. 20er Packerl. Ja, ich hab noch so ein normales Packerl gehabt. Ach, so Grüns, ja. So, aufpassen wieder, gell, Leute? Oh, leck, war das jetzt ein shocking moment. Da lauft wieder einer, da lauft wieder einer. Aber ohne Waffen, der hat keine Waffen, ums Haus rundum. Da, wo wir den anderen Typen erschossen haben, lauft vorne aufs Airfield. Ich erschießen. In der Wisch. Hey man, please don't kill me. I have nothing. User joined your channel. Habe die Ehre. Liegt schon, da hat er umeinander gezahnt. Please don't kill me, bla, bla, bla. Wie viel Schuss schießt denn das, Alter? Please don't kill me. Wer lauft denn da hin, Sam? Fucking Mongo. Lex, laufst du hin? Ich lieg vor dem Typen. Ich steh vor dem Typen. Ja, ich kill ihn. Please. Na, lass ihn leben. Du hast ihn getroffen. Ja. Na, lass ihn leben. Is your foot broken? Yes. Okay, dude, I'm sorry. Bye bye. Na, wart einmal, wart einmal, ich mag mit dem Raketen umbringen. Der seine Füße sind brochen, lass ihn liegen. Wart, ich bandagiere ihn noch. Ich bandagiere ihn noch, damit er nicht verbliebt. Lass ihn elendig verrecken. Thank you. Bye. Der Hase schießt vom Fenster aus. Du Depp, ich wollt jetzt e Pistol nehmen, wollt ganz langsam da schießen, so wie e Opfer. Er hat ein Morphium dabei. Ja, das ruined. Alles was ruined ist, ist für den Arsch. Raincoat, Hosen. Ja, Leute, auf, wo gehen wir hin? Müssen wir ein bisschen zusammenbleiben. Ja, das ist jetzt die Frage. Da kommen offensichtlich ja noch mehrere. Ja, kommt's einmal. Was hat's denn jetzt? Aus dem Haus? Ich bin immer noch in dem Haus drin, aber ich seh schon langsam alles grau. Ich brauch noch mehr so ein Linebeck oder so. Ja, außer und einmal nach rechts gleich. Zu den Gebäuden, wo wir vorhin drin waren. Ja, da müssen wir auf alle Fälle jetzt alles durchsuchen, weil wir das ganze Zeug brauchen. Ja. So, und der verpuffen, der Weichen. Was? Ja, Klump. So, ach, Sporting, die kannst du vergessen. Du machst überhaupt keinen Schaden. So, gehen wir weiter da. Boah, bin ich jetzt da gekommen, Alter. Oh, schon zwei Leute jetzt wieder. Kruzifix, Alter. Wo seid's denn das? Nordöstlichs Airfield. Nordöstliches Airfield. Über Berezino. Ja. Ganz oben. Ja. Oh, leck. Das in Krasano oder was? Krasano. Nimm doch Hase. Ja. Also, wie ist denn euer Rucksack beieinander? Da liegt ein großer Roter. Ich sauf schnell. Da liegt, glaub ich, noch ein Gewehr. Was ist denn das? Auch wieder SKS. Ja. Ich brauch halt eh Mun. Jeder braucht schon langsam Mun, oder? Ja. Ich möcht die SKS da eigentlich gern verschwinden lassen, wenn ich ganz ehrlich bin, weil ich nicht mag, dass die Leute das Zeug finden. Mir ist das scheißegal. Werd ich nicht lange umeinander tun. Immer die Leute irgendwas Schlechtes tun, aber im echten Leben kann man nicht. So läuft's. Der andere hat nur um sein Leben bettelt, was der mit mir, er schießt ihm aus dem Fenster ins Gesicht. Ja, auf mich hat er auch gleich geschossen, ohne dass er was gesagt hat. Ja, hast schon recht. Aber ich wollt mich jetzt spielen damit, weil er kein Ding nicht hat, weil er keine Waffen nicht gehabt hat. Ja, das sind Krasnodar. Ich weiß nicht, wie das Dings da heißt. Oben rechts bei dem Airfield seid ihr, oder was? Ja. Überhalb von Berezino. Ja. Oh fuck. Ja? Ja, dann müssen wir laufen. Bist du bei uns auf dem Server? Na. Ist da ja nicht da. Wenn du laufen möchtest. Nein, ich lauf jetzt mal so auf im Finstern. Ich könnt allerdings auch so ein Saline-Ding vertragen. Braucht ihr ein paar grüne Spraydosen, Waffen nochmal? Wir gehen dann zur Stadt. Wer geht denn da ums Haus um? Ich schau bloß aufs Airfield, nicht, dass da wieder einer planlos umeinander läuft. Wer fehlt denn jetzt noch? Hallo? Hasi, glaub ich, ist noch im Haus drin. Ja, Hasi ist neben mir, aber wo bist du? Ums Eckerl gegangen, ich komm zu euch. Ja, ich würd sagen, jetzt von dem Punkt aus können wir da mal schnell die Folge enden lassen. Es wird nicht schlecht. Bleibt mal bitte schnell stehen. Nicht wegen der Folge, ich glaub, dass da jemand am Zaun liegt. Tja, ist das jetzt ein Stern, oder? Das is a Stau, die hab ich aa schon gesehen heit in der Früh. Ja. Komm schon. Dann pflanzen mer uns da schnell in den Wald da rein, oder wo hat sie sie? Ja, da. Ja, da. Ach so. Ja, ich hab die gesehen. Du laufst schon wieder weiter. Ach so. Ja, ich seh euch net. Ach, da. So. Ende. Es haben wieder a paar Leit dran glauben müssen und a paar schockschwere Notmomente haben mer aa dabei gehabt. Passt. Was is der nächste Plan? Wo gehen mer wieder hin? In die Stadt, oder wie? Saline Beck suchen. Saline Beck suchen. Gut, nächste Mission lautet Krankenhäuser suchen. Man sieht sich in Folge, ich glaub, 11 oder 12. Ich weiß net. In der nächsten. Habe die Ehre.